Zugabe. Hier gibt ja keine Pauschale, ich habe ja schon verkackt. Ich komme mit 5 Achsen vorbei, weißt du, was das kostet? Und der sagt, das gibt nur da hinten in die Ecke. Das hat mit dir nichts zu tun, das sind einfach die Rahmenbedingungen, die sind manchmal scheiße. Die hat schon seit, keine Ahnung, wie vielen Monaten kein Wasser mehr gesehen, ne? Das bleibt nicht aus. Wir haben sich gestern erst gemeldet. Da ist geschrieben, ob sie kommen könnten. Da schreibt er gestern ja gekommen, nur mit 2 Mann. Und der Hoffotograf kommt auch. Ja. Jetzt kennen Sie auch den Namen noch.
ist ja eigentlich auch bei den Wolfgang-Truppen. Abgeladen.